Sofort anhalten! Hallo Feuerwehrauto! Schmeiß die Verlierer raus und komm mit uns! Hey, wir brauchen das Auto für einen Brand! Dann lauft schon mal los! Ja, wir sind jetzt die Autobanditen! Und mit diesem Strahler ist es einfacher denn je! Oh nein, Morphel! Wir müssen sie aufhalten! Morph in ein Rennauto! Wartet! Wir müssen einen Brand löschen! Sofort! Morphel! Morph in ein Feuerwehrauto! Zum Powerhof! Du fährst jetzt nicht mehr, du Sonntagsfahrerin! Aber ihr, ihr Schocken! Mach dich mal selbst sauber! Ich weiß nicht, was passiert ist! Ich habe einfach nur Hamburger gemacht und plötzlich ist ein Feuer ausgebrochen! Schnappen wir uns die Banditen, Morphel! Banditen! Wartet! Mila, Morphel! Die Banditen haben einen Krankenwagen gestohlen und diese Frau muss ins Krankenhaus! Morph in einen Krankenwagen, Morphel! Ah, ein ruhiger Tag in meiner Stadt! Keine Verkehrsverstöße zu sehen! Hä? Autos ohne Fahrer? Hm, nicht in meiner Stadt! Moment, was? Bye, bye! Jetzt schnappen wir uns die Banditen! Stopp! Sofort anhalten! Morphel! Morphel in ein Polizeiauto! Wow! Als hättest du meine Gedanken gelesen! Schnappen wir uns die Schurken! Nein, auf keinen Fall! Ihr Autos, haltet sie auf! Flieg über sie, Morphel! Oh-oh! Autos, schließt euch zusammen zu einem Megaroboter! Wir sind der Autobot! Oh, Junge! Nein! Aufhören! Nein! All die schönen Autos. Du siehst nur noch ein Auto. Und das bringt dich ins Gefängnis. Komm schon, komm schon. Los geht's. Wui. Guten Morgen. Ist das ein Einhorn. Yay. Komm schon. Muffel ist ein Einhorn, Muffel. Cool. Ihr zwei seht total gleich aus. Yay. Schau, Muffel, es ist Handwerker Lorenz. Wir überraschen ihn. Handwerker Lorenz. Oh. Hallo, Kinder. Hallo, Muffel. Muffel, du siehst toll aus. Hat der Lorenz, Muffel, jetzt ein Horn. Muffel hat Horn und Muffel hat Vögel. Großartig. Muffel. Wow. Willst du es versuchen, Muffel? Okay. Los. Whee. Wow, du bist ein tolles Einhorn, Muffel. Oh, du bist auch ein tolles Einhorn. Einhorn, Muffel, Freunde. Muffel, glücklich. Kommt mit, auf zu einem neuen Abenteuer. Tschüss, Becca Lawrence. Tschüss, Kinder. Oh, wow. Oh, lass uns da hingehen. Yay. Yay. Was ist da wohl drinnen? Oh, Drache. Hallo, Drache. Oh, nein. Der Drache hat ein Baby verloren und sie kann ihr Nest nicht verlassen. Das muss der kleine Drache von draußen sein. Keine Sorge, Drache. Muffel kann helfen. Yay. Baby Drache, wir kommen. Mal sehen. Oh, hey. Mila, Mila. Schau. Das ist der Baby Drache. Oh, hey. Wirklich, wirklich. Tschüss, Drachen! Murphy, verwandle dich in einen echten Zug! Lass uns Sarah in unserem neuen Zug abholen! Hallo, Sarah! Was machst du gerade? Hallo, Mila und Murphy! Ich wollte etwas wirklich, wirklich Wertvolles zu meinem Onkel bringen! Das ist cool! Wir könnten Murphy den Zug benutzen, um dich dort hinzubringen! Ja, das ist eine tolle Idee! Hast du das gehört? Diese wertvollen Güter werden bei uns gehören! Den Eisenbahnbanditen! Oh nein! Sieh mal, Murphy! Murphy! Da wandelt die Gleise in ein Looping! Mila, Murphy und Sarah! Ich bin so froh, euch zu sehen! Könnt ihr euren tollen Zug benutzen, um diese Pinguine zu einem Besuch bei ihren Freunden im Delfinarium zu bringen? Klar, springt ruhig in den Zug hinein, Pinguine! Schau! Hallo, Mila, Murphy und Sarah! Ich bin gerade auf dem Weg zu einem großen Monster-Truck-Rennen! Warum steigst du nicht mit ein? Wir bringen dich da hin! Wirklich? Vielen Dank! Tschüss! Wir sind fast bei deinem Onkel, Sarah. Ich kann es kaum erwarten, ihm das hier zu geben. Es ist sehr wertvoll. Endlich, die wertvollen Hüter gehören uns. Onkel. Ihr Jungs kommt jetzt mit mir mit. Nicht in meiner Stadt. Was sind denn deinem Zaubertiergeschäft? Bekomme ich etwa ein Zaubertier, Papa? Ich verrate nichts, Mila. Was Santa macht, ist ein Geheimnis. Sieh doch mal, ob dein Geschenk ein Zaubertier ist. Wow! Also, was ist es? Es ist gar nichts. Bist du sicher? Ja, da ist nichts. Sieh doch noch mal nach. Wow, wow, wow. Das Geschenk ist ein Zaubertier. Es heißt Morphel. Und ich zeige dir, warum. Hoi, Morphel. Morphel, Morph in eine Katze. Wow! Ich habe eine Katze. Morphel, Morph in ein Pferd. Yay, ich habe ein Pferd. Morphel, Morph in einen Dinosaurier. Das ist das beste Geschenk aller Zeiten. Du bist das beste Geschenk der Welt, Morphel. Du kannst dich in alles verwandeln. Morph in einen Fernseher. Yay! Hm, langweilig. Du magst kein Fernseher sein, Morphel? Ja, Morphel findet langweilig. Hm. Morphel, Morph zu dir selbst. Morphel? Ah, das bist also du. Also, was willst du machen, Morphel? Äh, hm. Morphel weiß nicht. Hm, okay. Ich zeige dir lustige Weihnachtsspiele. Und dann sagst du mir, was dir am besten gefällt. Wir können Santa ein Bild malen. Hm. Oder wir können einen Bauch schmücken. Oder du kannst einen Schneemann bauen. Morphel, Morph in einen Bagger. Ja. Ja. Jetzt bau hier einen Schneemann. Hm? Hm. Hm. Hm, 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 hm. Hm, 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 hm. Juhu. Sieht toll aus. Mofi mag Schnee, Mofi mag Schnee Du bist ganz viele Weihnachtsgeschenke in einem Und weißt du, was mein liebstes Geschenk ist? Äh, Parker? Nein Fernseher Nein Kötze Nein, Mofi Das beste Geschenk ist, einen neuen Freund zu haben Mila, Mofi, Freund Mila, Mofi, Freund Lass uns wieder Schneebälle werfen Mofi, großer Schneemann Mofi, großer Schneemann Oh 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 nein Wow, was war das? Santa Hoi, Mina Oh nein, Santa Tut mir leid, dass dich der Schneeball getroffen hat Wir haben nur gespielt Ja, und es macht viel Spaß im Schnee zu spielen Aber schau, mein Schlitten ist kaputt Jetzt kann ich anderen Kindern gar keine Geschenke bringen Santa Santa, du hast mir mein Zaubertier Morphel als Weihnachtsgeschenk mitgebracht Schon vergessen? Er kann in einen Schlitten morfen Hm, das scheint eine gute Idee zu sein, Mila Morphel, morph in einen Schlitten, bitte Aber Morphel, du bist ein Zaubertier Du sollst in all das morfen, was wir wollen Morphel, Milas Zaubertier Ah ja, das stimmt Mila, würdest du Morphel bitten, in einen Schlitten zu morfen? Morphel, morph in einen neuen Schlitten für Santa Und jetzt gibt dem Schlitten Flügel Und nun gibt ihm Triebwerke Und werde größer, damit die Rentiere auch im Schlitten sitzen können Okay, Morphel, los geht's Ho, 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 frohe Weihnachten Schau, Morphel Da liegt Schnee vor der Tür vom Papas magischen Haustierladen Wie komisch Morphel, verwandel dich in einen Bulldozer Jetzt kannst du den Schnee wegräumen Ah, hi, Mila und Morphel Danke fürs Schneeschaufeln Der Schnee kommt von Atmo Ein neues magisches Haustier Es kann das Wetter kontrollieren Aber, äh, es ist ein wenig umgezogen Und sie macht einen Sturm Wir müssen sie finden, bevor ihr Unfug aus der Kontrolle gerät Oh nein Ich glaube, sie ist da lang Los geht's Der Weg ist blockiert Nicht in meiner Stadt Oh nein Wir müssen Atmo finden Oh nein Du bist das Oh nein, pass auf! Oh nein, pass auf! Atmo, du musst den Sturm stoppen! Durch den Sturm kann sie mich wohl nicht hören. Atmo, du darfst nicht... Oh nein! Oh nein, pass auf! Oh nein, pass auf! Oh nein, pass auf! Oh, Atmo, ich weiß, du spielst gern mit dem Wetter. Aber das war echt gefährlich. Hm, ich hab eine Idee! Hier kann Atmo seine Wetterkräfte nutzen, um zu helfen. Oh nein, ich hab keine Ahnung. Oh nein! Mr. Vanderbusses Hund Barky jagt T-Cop. Los doch, schnapp ihn! Barky jagt jede Katze, die er sieht. Nicht alle Katzen. Moffe, Moffe in einen Tiger. Woff, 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 wof, woff! Barky? Ein Tiger? Hallo, hier ist die Polizei! Ein Tiger jagt meinen armen, unschuldigen Hund Baki umher. Ein Tiger? Wir kommen sofort. Sieht mal, ein ferngesteuertes Auto. Toll, bitte rette Teacup. Halt nur hoch, Tiger. Halt nur hoch, Tiger. Ich habe eine Idee. Morpho. Morph in eine Maus. Katzen, jagen gerne, Mäuse. Es war kein Tiger oder eine Maus. Es war Morpho. Super. Jetzt, wo wir alle hier sind, hören wir auf, uns zu jagen und haben lieber Spaß zusammen. Hm. Mir scheint, dieser Hund jagt wirklich gerne Katzen. Morpho. Gerne jagen. Als Polizist liebe ich es, Verbrecher zu jagen. Ja. Ich schätze, jagen macht großen Spaß. Wir können uns ja gegenseitig fangen und Spaß zusammen haben. Spielen wir fangen. Okay, Polizist. Zehn bis zehn und dann versuch uns zu fangen. Sieben, acht, neun, zehn. Ich komme. Ich komme. Ich komme. Ich habe euch alle gefangen. Nein, nicht alle. Er hat T-Cup nicht gefangen. Du bist dran, T-Cup. Er kommt. Er kommt. Lauft weg. Lauft weg. Er kommt. Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020